In einem bemerkenswerten Interview mit Computerbase hat Volker Wertig erneut einen weiteren Ausblick auf die Zukunft für Pioneers of Pagonia gegeben und dabei beiläufig das erste Mal eine Kampagne und andere Dinge angekündigt, die bisher noch nicht bekannt waren. Genug Gründe also, da mal genauer drauf zu schauen. An die Werkzeuge, Pioniere. Es gibt noch so viel zu tun. Sichtlich gut gelaunt konnte man Volker Wertig die Tage über die Gamescom laufen sehen. Und so war er offensichtlich auch in blauer Laune, weswegen er auch viel über den zukünftigen Fahrplan für sein Spiel verraten wollte. Streng genommen kann man die Kritik an Pioneers of Pagonia an 2 Schwerpunkten festmachen. Zum einen ist der Shared Koop nicht das, was man sich als Siedler-Veteran gewünscht hätte, und zum anderen fehlt dem Spiel eine packende Geschichte, was wiederum der Langzeitmotivation schnell die Luft aus den Segeln nimmt. Natürlich ist es auch Envision Entertainment bewusst, die ihr Early Access Spiel am Laufen halten müssen, um kontinuierliche Verkaufszahlen vorweisen zu können, welche dann wiederum die Weiterentwicklung des Spiels finanziert und somit auch rechtfertigt. Allerdings musste man erstmal das ursprüngliche Konzept umsetzen, welches nun mit dem Magie-Update langsam auf die Zielgerade einbiegt. Wer den Titel verfolgt oder vor allem hier bei mir aufmerksam die Pagonia News schaut, konnte bereits vor über einem Jahr den groben Inhalt des Magie-Updates erahnen, was sich aber nach diesem Update-Release schlagartig ändern könnte. Durch das veröffentlichte Interview ist nun klar geworden, dass man zuerst die Säule packende Geschichte angeht, um den Titel, wie schon in der letzten Roadmap angedeutet, um mehr Handlung erweitern möchte. Also dem Ganzen eine sinnige Lore zu verpassen, um die Beweggründe der Pagonia und vor allem des Kataklysmus unbekannten Ursprungs verstehen zu können. Ich meine, streng genommen wissen wir gar nichts und bauen einfach so aus dem Nichts los. In diesem Zusammenhang arbeitet man nun, mehr oder weniger offiziell, an einer Story-Kampagne und, Zitat, vielleicht auch an kuratierten Szenarien. Beide Punkte sind tolle Nachrichten, sollten aber erst 2026 in der Pipeline stehen, was dann natürlich die Frage offen lässt, wie der Early Access im kommenden Jahr präsentiert werden wird. Mehr dazu werden wir dann in einer neuen Roadmap zum Release des Magie-Updates Anfang November erfahren, in welcher dann eventuell auch die zweite Säule rund um den Multiplayer beackert werden wird. Was außer Frage steht ist, dass das Spiel auf der jetzt bestehenden Grundlage massives Potenzial hat und in jede Richtung ausgebaut werden kann. Und dann hätten wir da natürlich auch noch Mastermind Volker Wertig, der sicher schon genau weiß, welche Knöpfe er drücken muss, aber es braucht eben noch ein bisschen Zeit. Denn wir sind hier, um anzukommen und gemeinsam zu wachsen. Und Pagonia zu einem prächtigen Zuhause für uns alle zu machen. An die Werkzeuge, Pioniere. Es gibt noch so viel zu tun.